5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Hey! Kann ich das nochmal machen? Love you guys, love Whoa! Wow, where does it come from? Happy New Year! Okay, keiner will eine Happy New Year. That's amazing. Okay, alle wollen lieber ein paar Fotos machen. Machen ein paar Fotos. Yeah. For a little bit, okay? Also so geil ist es auch wieder nicht. Michael! Mach du Bilder, bei mir geht's nicht. Kannst knicken. Ich will es! Gib es! Gib es! Gib es! Gib es! Ich hab die Kamera dabei, was? So einen Scheiß-Kaff habe ich bisher schon bessere Scheiß-Feuerwerke gesehen. Ja, auf dem Tower war schon. Also in Königsbrunn gab es schon bessere als die Karte. Also ganz ehrlich, in Königsbrunn haben sie das ganz locker getoppt. Gibt's nicht mehr kein Knutsch! Was soll das? Was soll das? Hey, also ganz ehrlich, was ist das so geil oder was? Ja, Moment. Du musst ein Foto von uns machen. Nein, die hat meine Bundeswehr an, die Kamera. Ich kann es selber. Nee, schon mal weg. Ja, aber wir haben doch die Bilder. Ja, nee, schon mal weg, ich schick's dir. Nee, ist doch scheiße. Hast du Bilder gemacht? Das Bescheid ist bei mir kein Schnitt, Alter. Das ist so unscharf. Ich mach immer Bilder. Okay, nochmal. Oh yeah! Shit, Alter. Was? Nein! Ja, man, die lassen das. Bei meiner Oma ungefähr 10-mal. Achtung, was ist denn los? Oh yeah. Oh yeah. Das war nicht schlecht. Happy New Year! Aber auf jeden Fall. Ja, in Berlin darf auch jeder. In Berlin gibt es auch Feierabend. Jeder Feierabend. Ah, die Goldrings? Ja. 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Hey!
Hey! Kann ich das nochmal machen? Love you guys, love Whoa! Wow, where does it come from? Happy New Year. Okay, keiner will eine Happy New Year. That's amazing. Okay, alle wollen lieber ein paar Fotos machen. Machen wir ein paar Fotos. Pauline, bit okay? Also so geil ist es auch wieder nicht. Michel! Mach du Bilder, bei mir geht's nicht. Kannst knicken. Ich will es! Gib es! Gib es! Gib es! Gib es! Ich habe die Kamera dabei, was? So einen scheiß Kaff habe ich bisher schon bessere scheiß Feuerwerke gesehen. Ja, auf dem Tower war schon. Also in Königsbrunn gab es schon bessere als die Karte. Also ganz ehrlich, in Königsbrunn haben sie das ganz locker getoppt. Gibt's nicht mehr kein Knutsch? Was soll das? Was soll das? Hey, also ganz ehrlich, was ist das so geil oder was? Ja, Moment. Du musst ein Foto von uns machen. Nein, die hat meine Brille weg. Andi, die Kamera. Ich will selber. Nee, tu mal weg. Nee, tu mal weg. Ja, aber wir haben doch die Bilder. Ja, nee, tu mal weg, ich schick's dir. Nee, ist doch scheiße. Hast du Bilder gemacht? Das Bescheid ist bei mir kein Schnitt, Alter. Das ist so unscharf. Ich mach immer Bild. Okay, nochmal. Oh yeah! Shit, Alter. Was? Nein! Ja, man, die lassen echt machen. Bei meiner Oma ungefähr 10-mal. Achtung, was ist denn los? Oh yeah. Oh yeah.